meine lieben Kinder, da bin ich wieder, wie versprochen, mit dem neuen Buch. Und zwar heißt es Knuddelhase. Los geht's! Mama Hase hatte ein Kind. Es sah aus wie sie. Nur war es viel, viel kleiner. Lugget, das Mama Häsli und kleine Häsli. Seine Ohren waren lang, seine Pfoten waren groß. Und sein Näschen war schnuffelig. Ein Kind so richtig zum Knuddeln. Und darum sagte Mama Hase oft zu ihm, Knuddel, mein Knuddelhase. Das sind die beide am Knuddler. Gell? Natürlich zeigte Mama Hase ihrem Kind alles, was ein Hase können muss. Laufen und hüpfen, graben und schnuppern und mit den Pfoten trommeln. Da tut's graben und schnuppern, da tut's trommeln, gell? Knuddel spielte oft mit Ännchen und Miss Maus. Zusammen übten die drei Freunde Freudensprünge, Bodentrommeln und Pfützenplatschen. Und dabei sangen sie laut und froh. Ringel, Ringel, Reiher, wir sind der Knuddeldreier. Wir stampfen durch die weite Welt und trommeln, was der Boden hält. Quack, quack, fiep, fiep, das ist das Knuddellied. Wenn es beim Spielen doch einmal Tränen gab, wie es eben so vorkommt, dann summte Mama Hase zart. Heile, heile Segen, drei Tage Regen, drei Tage Schnee, tut's dem Knuddel nimmer weh. Gell, da tut's es trösten, das Kleine. Eines Tages aber verlief sich der kleine Hase im Wald. Wie das geschehen konnte, nun vielleicht hatte er beim Spielen etwas falsch verstanden. Oder vielleicht hatte er sich einfach zu weit weggewagt, ganz allein. Da lauft's Häsli im Wald hier und weiß nicht, wo es ist. Jedenfalls wusste Knuddel plötzlich nicht mehr, wo er war. Wo bin ich nur? Und je länger er nach seinen Freunden rief und je länger er seine Mama suchte, desto weniger wusste er, wo er war. Er war einfach allein. Ganz allein. Da begann er zu weinen. Er weinte und weinte. Mama, Mama, wo ist meine Mama? Mama, Mama, wo bist du? Ganz verzweifelt ist es Häsli, gell? Knuddel! Was war das? Knuddel! Wer rief da? Knuddel! Häsli lugt, woher kommt es, wer ruft denn dort? Knuddel, mein Knuddelhase, Mama! Mama Hase nahm ihr Kind in die Arme und knuddelte es. Sie stupste sein Näschen mit ihrer Nase, sie streichelte seine Ohren, sie küsste seine Pfoten. Und bald waren Knuddels Näschen, Ohren und Pfoten knuddelig, wohlig warm. Da knuddelt die Mama ihr das Häsli, gell? Mama, ich hab dich lieb, flüstert der kleine Hase. Ach du mein Knuddelhase, flüstert sie zurück. Ich hab dich doch auch lieb und euch auch, ihr anderen Knuddels. Auf dem Weg zurück sangen Miss Maus, Knuddelhase und Ännchen zusammen ihr Lied. Ringel, Ringel, Reiher, wir sind der Knuddeldreier. Wir stampfen durch die weite Welt und trommeln, was der Boden hält. Quack, quack, piep, piep, das ist das Knuddellied. Und dann streichelte der kleine Hase seine Mama und alle waren knuddelglücklich. Und das war die Geschichte vom Knuddelhase. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe euch Freude damit machen können. Ich wünsche euch alles Gute, viel Gesundheit und hebet euch ganz viel Sorg. Bis bald, bis zum nächsten Mal. Tschüss, ihr Lieben.